Der YouTube-Rapper Mois soll laut den Angaben von ABK obdachlos sein. Aus dem Grund verbringt er die Nächte auf den Straßen und dreht irgendwelche Videos. Jetzt aber passiert was Interessantes. Verpasse keine News mehr und abonniere den Kanal hier sowie auf Instagram Rapcheck. Seit einigen Tagen sieht man den YouTube-Rapper Mois Tag und Nacht auf den Straßen. Er dreht irgendwelche Videos für seinen Kanal und versucht die Community mitzunehmen. Ab und zu gibt es auch spontane Entscheidungen wie ein Trip nach Amsterdam. ABK ist aus dem Grund der festen Überzeugung, dass Mois eigentlich obdachlos ist und gar nicht weiß, wohin er gehen soll. Das könnte einiges erklären, denn angeblich verbringt er die Nacht im Zug, in irgendwelchen Shops oder trainiert im Gym um 5 Uhr morgens. Bestätigt wurden diese Vermutungen nicht. Warum Mois so handelt, ist unklar. Doch plötzlich ist die Community von dem YouTuber sofort für ihn da, als sich dieses Gerücht verbreitet. Früher hat er auf den Straßen Geld verschenkt. Jetzt dreht sich all das und die Community ist für ihn da und schickt ihm Geld auf PayPal. Einfach damit er Essen kaufen kann oder einen Schlafplatz hat. Einige Sachen sind in der Vergangenheit passiert, weswegen die Beliebtheit von ihm gesunken ist. Doch viele aus der Community glauben weiterhin an seine Unschuld und stehen ihm zur Seite. Immer fleißig weiter spenden. Euer Spendenanzeigen-Hauptmeister.